Hallo, willkommen hier zu meinem neuen Video. Mein Name ist Jutta Heitland und ich bin Heilpraktikerin für Psychotherapie und heute soll es mal um das Thema Eifersucht gehen. Ja, Eifersucht. Ich denke, jeder weiß, was Eifersucht ist und jeder kennt dieses nagende Gefühl, das Eifersucht in einem Menschen verursachen kann. Und genauso wie jeder Mensch das fühlen kann, so kann auch jeder Mensch natürlich eifersüchtig sein. Also Eifersucht gibt es unter Geschwistern, in Beziehungen, unter Freunden, unter Kollegen, unter Nachbarn. Also Eifersucht ist eigentlich, ja, man kann schon fast sagen, allgegenwärtig und kann jeden treffen. Entweder sind wir selber eifersüchtig oder jemand ist eifersüchtig auf uns. Und obwohl das so anstrengend ist, passiert es täglich. Und warum ist das eigentlich so? Tatsächlich ist Eifersucht zu einem guten Teil auch genetisch in uns angelegt und in Urzeiten war das auch sinnvoll. Damals gab uns diese Eifersucht die Sicherheit, dass wir zu einer bestimmten Gruppe gehörten. Und diese Gruppe, die gehörte auch zu uns. Und Eindringlinge oder Leute von außen, die da so kamen, die vielleicht versuchten, uns irgendwas streitig zu machen, die betrachteten wir als Feinde. Weil nun damals, als wir noch sozusagen in den Wäldern hausten, da hatten wir ja selbst gerade genug zum Überleben. Wenn dann so eine andere Menschengruppe kam, um uns vermeintlich etwas streitig zu machen, dann wehrten wir uns dagegen und dann reagierten wir misstrauisch und eifersüchtig. Und wenn wir dann feststellten, dass diese anderen vielleicht mehr hatten als wir, also mehr Nahrung, mehr Wasser, was auch immer, dann konnten wir auch schon mal eifersüchtig darauf reagieren. Und jetzt und heute haben wir immer noch diese Gefühle, wir haben sie sozusagen mitgenommen aus dieser Vorzeit ins Heute. Und wir können immer noch eifersüchtig reagieren. Und manchmal ist diese Eifersucht berechtigt und manchmal ist sie auch unberechtigt. Und heute möchte ich mal auf Eifersucht unter Paaren eingehen. Wenn die eine Person auf die andere Person eifersüchtig reagiert, dann heißt es ja zuerst mal ganz deutlich, dass wir unseren Partner lieben, dass er uns viel bedeutet und wir denken viel an ihn und uns liegt auch was an ihm. Und das ist ja auch erstmal positiv. Tatsächlich aber kann zu viel Eifersucht Liebe zerstören. Und dazu kommt auch noch, dass Eifersucht insgesamt für diese und für diese Person extrem quälend ist. Diese Eifersucht kann dazu führen, dass wir übertrieben misstrauisch werden. Wir fangen dann an, den anderen misstrauisch zu beäugen. Wir beobachten ihn ganz anders. Wir wühlen vielleicht in seinen Sachen rum, checken das Handy. Und wir tun dann Dinge, die wir normalerweise überhaupt nicht tun würden. Es gibt sogar Leute, die beauftragen Privatdetektive, um ihren Partner oder ihre Partnerin zu beäugen. Es ist tatsächlich fürchterlich, was Eifersucht alles anrichten kann. Es ist fürchterlich für die Person, die eifersüchtig ist, also diese quälenden Gedanken, was macht er jetzt, was macht sie jetzt, liebt sie mich noch, trifft sie sich mit irgendjemand anderem, ist er treu? Solche Gedanken können zermürben und wirklich unglücklich machen. Die Ursache für diese Eifersucht liegt meistens in einem unsicheren Selbstwertgefühl. Die oder der Eifersüchtige hält sich meistens für ersetzbar. Die eifersüchtige Person glaubt, sie sei austauschbar gegen jemanden, der vielleicht attraktiver, intelligenter, lustiger oder sonst irgendwas ist. Diese Ursachen für Eifersucht sind sehr oft in der frühen Kindheit zu suchen. Zum Beispiel Trennung der Eltern oder Verlust einer Bezugsperson oder eines Elternteils könnten ein Auslöser sein. So ein Verlust ist eine traumatische Erfahrung, wenn sie nicht gut aufgefangen wird.
Und aus solchen Erfahrungen kann Eifersucht entstehen. Eifersucht ist also eine sehr starke Verlustangst und geht mit mangelndem Selbstwertgefühl einher. Es kann aber auch sein, dass wir in der Vergangenheit schlechte Erfahrungen gemacht haben. Das heißt, die betroffene Person wurde in der Vergangenheit schon mal sitzen gelassen oder betrogen und ist deswegen misstrauisch. Und dann gibt es natürlich auch noch die nachvollziehbare Eifersucht. Zum Beispiel, wenn der Partner uns tatsächlich Gründe dafür liefert, wenn er tatsächlich mit anderen flirtet und uns vielleicht sogar betrügt. Und diese Eifersucht kann dann auch Menschen betreffen, die eigentlich selbstbewusst und mit genügend Selbstwertgefühl ausgestattet sind. Also kurz zusammengefasst können wir einfach sagen, dass es diese Formen gibt. Zum einen das mangelnde Selbstwertgefühl gekoppelt mit Verlustangst, zum anderen die aktivierte Eifersucht, die entstehen würde, wenn der Partner uns Gründe liefert, eifersüchtig zu sein, und dann die schlechten Erfahrungen aus einer vergangenen Beziehung, die uns in hohem Maße erschüttert haben und für Eifersucht in dieser neuen Beziehung sorgen. So, und was können wir denn nun gegen Eifersucht tun? Wenn wir eine Beziehung eingehen, ist es zunächst einmal gut zu klären, ob wir auf einem Level sind mit unserem Partner. Schätzen wir Situationen, Verhaltensweisen ähnlich ein? Ist es zum Beispiel okay, noch mit dem Ex-Partner befreundet zu sein? Ist es in Ordnung, ohne den Partner Urlaub zu machen? Oder machen wir jetzt alles gemeinsam? Und auch wenn wir diese Grunddinge abgeklärt haben, kann Eifersucht dennoch entstehen. Bei der in uns entstandenen Eifersucht aus zum Beispiel mangelndem Selbstwertgefühl sollten wir zunächst mal versuchen, uns das anzuschauen. Tatsächlich spüren wir diese Eifersucht körperlich. Wir werden innerlich unruhig. Und wenn wir auf diese frühen Anzeichen von Nervosität und Kribbeln achten, dann könnte es uns gelingen, uns noch zu beruhigen. Wir können dann weggehen aus der Situation und durchatmen und unseren Verstand einschalten und somit dieses Gefühl kontrollieren und uns darüber beruhigen. Und dann können wir mit uns selbst sprechen. Wir können uns sagen, ich bilde mir das alles nur ein. Er liebt mich oder sie liebt mich. Es ist alles gut. Ich bin toll. Ich brauche keine Angst zu haben, dass ich verlassen werde. Also mit Entspannung und Achtsamkeit können wir hier gut gegen aufkommende Eifersucht anarbeiten. Wenn die Eifersucht aber berechtigt ist, dann müssen wir das ansprechen. Es ist dann wirklich notwendig, mit dem Partner in den Austausch zu gehen. Und dabei müssen wir dann ausloten, was ist denn noch tolerabel? Und sollte es da aber keine Einigung geben, dann müssen wir uns fragen, ob wir so weitermachen wollen und ob wir damit leben können. Es ist sehr schwer, mit einem untreuen Menschen zusammenzuleben. Denn, wie ich ja am Anfang sagte, die Eifersucht steckt einfach in jedem. Und ständig dagegen anzukämpfen, ist eine große Beeinträchtigung. Wenn also die Beziehung nicht mehr schön ist und ständig das Thema Eifersucht hochflammt und im Zentrum steht, dann sollten wir professionelle Hilfe suchen. Aufgrund von starker Eifersucht kann eine Beziehung unmöglich werden für beide Seiten. So, und nun bin ich mal wieder am Ende meines Videos angekommen. Meine Webseite ist wie üblich unten. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Danke. Tschüss.